Hallo, liebe FreundInnen der gepflegten Musikkritik und herzlich willkommen zu Scratch the Surface. Meinungen über Musik in 45 Sekunden oder weniger. Heute gehen wir die Sache mal ein bisschen anders ein, denn anstatt eine kleine, aber coole Band vorzustellen, sprechen wir mal über eine der größten europäischen Rockbands überhaupt, die es leider nicht schafft, auf der Bühne mal ihre Hemden anzubehalten. Die Rede ist natürlich von, Biffy Clyro. Ganz klar. Wer das Review zur neuen Platte der Band direkt sehen möchte, der findet einen Timecode in den Kommentaren. Alle anderen bekommen jetzt wie immer eine kleine Geschichtsstunde serviert. Als sich die Alternative Pop Progger vor 20 Jahren mit Simon Neil am Gesang und an der Gitarre, James Johnston am Bass und seinem Bruder Ben Johnston am Schlagzeug gründen, haben sie noch wenig von dem Bombast und Pop der späteren Alben. Das liegt nicht nur daran, dass ihnen natürlich die finanziellen Mittel dafür fehlen, sondern auch, dass sie in ihrer Frühphase viel mehr mit den 90er-Emo als mit den Alternative Rock Bauklötzen gespielt haben. Als 2002 ihr Debütalbum Black and Sky erscheint, verfolgen sie noch denselben musikalischen Kurs wie 2 Jahre vorher. Und wer 57 nicht auf seiner All-Time-Favorite Emo-Playliste hat, der kann direkt wieder deabonnieren. Auf den folgenden Platten The Vertigo of Bliss, Infinity Land und ihrem Major-Debüt Puzzle von 2007 ackert sich die Band immer mehr an poppigem Alternative Rock ab, der aber immer noch genug Ecken und Kanten hat. 2009 schließlich stolpern Biffy Clyro mit dem Kopf raus in den Erfolg. Ihre 2009er Platte Only Revolutions ist ein totaler Durchbruch und ist mit Hitsingles wie Mountains, The Captain und Bubbles nur so vollgestopft. Auf diese Durchbruchsplatte folgen Compilation-Alben, Live-Alben, Soundtrack-Alben, Alben, bis 2016 Ellipsis erscheint, das ein bisschen enttäuscht. Jetzt steht allerdings A Celebration of Endings in den Startlöchern, das nicht nur mit seinem farbenfrohen Cover wie ein Neuanfang wirkt. Ob sich die Schotten vom Fußlamm Ellipsis lösen können, das erfahrt ihr jetzt. Das dumme Wortspiel bringe ich direkt mal am Anfang. Biffy Clyro feiern auf ihrem neuen Album die Enden definitiv so lockerlässig, wie sie fallen. Proggy, hakenschlagend, mit fast schon verloren geglaubter Wucht. Diesen bunten und lauten Energieschub spürt man schon im Opener North, No South. Und selbst die Major-Label-bedingten, ziemlich langweiligen Radio-Pop-Singles können die Aufbruchstimmung kaum dämpfen. Klar ist das kein Nullerjahre Biffy, aber nach 20 Jahren Bandgeschichte tut es gut, die Schotten wieder etwas angriffslustiger zu erleben. Abgesehen davon gibt es wie gehabt Simon Neils markanten Gesang, maximal gelenkige Rhythmen und ein ständiges Ping-Pong-Spiel zwischen großen Streichergesten und Gitarrenzerre. Highlights sind der fuzzige Alternative Pop von Worst Type of Best Possible und das knarzig vertrackte End-Off mit seinem Metal-Outro. Mit A Celebration of Endings setzen Biffy Clyro der Rock-Komponente ihres Alternative Rocks endlich wieder mal das Krönchen auf für Freunde von The Intersphere und Idlewild.